Hallo meine Freunde, hier ist wieder euer Eidgenosse. Heute möchte ich versuchen, diesen Werbeschriftzug, der von Victorinox auf diese Schale gedruckt wurde, mittels Nagellackentferner von meiner Mutter zu entfernen. So, dafür feuchte ich erstmal ordentlich dieses Wattepad an. Ups. Und gucke mal, wie die Schalen darauf reagieren. Oh ja, das geht hervorragend. So, ja, man entfernt auch scheinbar ein bisschen was von der Farbe der Schale. So. Und schon ist alles weg. So, das ging ja rucki zucki. Ist noch ein bisschen, man müsste es noch mal säubern mit einem, ja, ich habe jetzt hier ein Taschentuch. Ja, dann vielleicht noch mal mit ein bisschen Wasser. So, ich habe mir eben mal kurz ein bisschen Wasser geholt. Jetzt behandeln wir das mit Wasser, aber man merkt, dass die Schalen ein bisschen rau sind und auch eindeutig angegriffen wurden von dem Nagellackentferner. Ich versuche das mal zu zeigen. Seht ihr das? Dass die richtig angegriffen wurden. Vielleicht habe ich zu lange gerubbelt, aber ich bin nicht zufrieden mit dieser Methode, das zu machen. Also es ist zwar quick and dirty, aber qualitativ entspricht das nicht dem, was ich sonst immer mache. Naja, hier ist das Ergebnis. Danke fürs Zuschauen.